So, willkommen bei unserem ersten Video. Wir haben uns hier einen Parrot Schrauber geholt. Ganz feine Sache. Der ist jetzt gerade mit dem Außenkit bestückt. Es gibt ja noch einen mit diesem Schaumstoff drumherum. Aber wir werden jetzt mal mit dem iPad versuchen zu starten. Da sieht man auch schon die Kamera auf dem iPad. Das Gerät ist mit zwei Kameras. Es ist windig, wie man sieht. Ja. Merkt man sofort, das Gerät, es driftet ab, sobald man es bewegt. Auch faszinierend. Kannst du mal auf dem iPad filmen. Ja. Da sieht man die Kamera, die nach vorne ist, und oben links in der Ecke sieht man die Kamera, die nach unten zeigt. Also der hat zwei Kameras, 4 Rotoren. Ja. Ist sehr wendig. Ne? Und sehr windlastig. Und ziemlich schnell, würde ich sagen. Und der ist auch langsam eingestellt im Moment. Auch noch. Okay. Wow, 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 Ja, wow, hier kann wow. man sehen, wie das mit der Kamera aussieht. Das Die ist Übertragung der Kamera ist sehr ist flüssig. sehr windig. Ja. Ja, gut. Ja, für das Gerät reicht es, um Randale zu machen. Aber die Kamera hat auch ein gutes Bild, würde ich mal sagen. Es ist ja auch nicht mehr ganz hell. Die Übertragung ist einigermaßen Achtung. flüssig. Vorne mit grünen, hinten mit roten LEDs dran. Ja. Steig mal auf Maximalhöhe. Ah, nicht bei dem Wind. Dann gehe ich lieber aufs Feld. Ja, wir müssen noch ein bisschen üben mit der Steuerung. Ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig, ist klar. Ja, das Ding ist sauschnell, muss man sagen. So, wir gehen jetzt erstmal bis zur Höhenbegrenzung dieses Gerätes. Das ist dann ungefähr auf der Höhe. Ja, also man sieht, er regelt sofort ab, sobald man diese auch erreicht hat. Das Abfangen bei Wind macht sich bemerkbar, auf jeden Fall. Man merkt, dass die Ultraschall-Höhenmessung auf der Wiese schon wirklich an die Grenzen kommt. Mhm. Weil es reflektiert nicht so gut. Hier auf dem Beton hält er super seine Höhe, wie man sieht. Auf der Wiese variiert das ein bisschen. Aber sonst So, und das sind die beiden Idioten. ja, das Bild ist nicht schlecht. Nicht schlecht. Sieht man hier nah dran vorbei? Ich versuche es. Ich hoffe, dass er meinen Kopf Ja, heile ist der lässt. Wind, der Wind. Ui, den Windzug spürt man aber richtig von den Rotoren. Na gut, mein Akku geht jetzt langsam zur Neige und wir wollen auch die 5 Minuten Video nicht überschreiten. Wir verneigen uns und landen mal. Genau. Zack, bisschen hart, aber herzlich.